Die Wahrheit wird alle Irrtümer in meinem Geist berichtigen. Liebender Bruder, es gibt keine Schuld. Du bist schuldlos und frei. Der Sohn Gottes in dir ist sündenlos und unverletzlich. Freue dich über die Sühne und nimm sie jetzt dankbar an. Gott liebt dich, so wie er dich schuf. So rein und natürlich. So unberührt und lieblich. Du bist seine einzige Liebe, in der wir alle vereint sind. Hier und jetzt, in alle Ewigkeit. Gib dich dem Geben und Empfangen in vollstem Vertrauen hin. Deiner wundervollen Hingabe an Gott, unserem Vater. Der Heilige Geist führt dich und Jesus, dein Bruder, geht stets mit dir. Und begleite dich sanft und voller Liebe. Geben und Empfangen sind in Wahrheit eins. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020